Servus und herzlich willkommen bei Thunderstrike! Richtig. So, wir haben eine kleine Autofahrt hinter uns, so ungefähr, 1,5 Stunden. ja, genau, um einen Bunker zu begutachten. Im Internet steht natürlich drin, dass man rein kann und es sieht ziemlich geil aus. Sieht geil aus. Aber das Coolste ist, es fängt an zu regnen. Jetzt können wir, glaube ich, doch noch die Regenjacken austesten. So viel zum Thema, wir haben uns neue Regenjacken. Alter, Leute! Ey, die ganze Zeit Sonnenschein und ich nehme meine Regenjacke mit, weil wir haben neue Regenjacken bekommen. Und da habe ich gesagt, ja, die brauchen wir heute gar nicht, weil das Wetter ist schön. So. Und jetzt regnet's. Ich könnte mich an den Wald stellen. Oh Mann. Oh, ich muss Deutsch Oh, aber richtig heftig gerade. Guckt euch das mal an. Ja, super. Auf jeden Fall haben wir einen Bunker gefunden. Ja. Und der ist ziemlich leicht zu finden, muss ich sagen. Es gibt hier keine Verbotsschilder, dass man hier nicht rein Er darf. ist öffentlich. Ja, genau. Er ist öffentlich, aber die Frage ist, ob wir jetzt reinkommen. Das ist wieder, meine Nase kribbelt, das sind schlechte Also Zeichen. er gehört auf jeden Fall mit zu einem sogenannten Warnamt. Das Warnamt ist, glaube ich, 4-mal insgesamt. Ja, das war 4-mal. Also es wird verteilt. Ja, also wir gucken mal, weil es hier. ist wohl ein Museum geworden. Da werden wir wohl nicht reinkommen, wegen liebe Corona. Ja. Aber wir gucken einfach mal, was wir entdecken. Wir warten jetzt noch einen kleinen Augenblick, weil so ganz feucht will ich nicht werden. Und dann gucken wir einfach mal. Ende der 30er Jahre des 20. Jahrhunderts sollten hier durch die Deutsche Reichspost 11 Funktürme erbaut werden. Diese Funktürme, die sollten eine Höhe von 200 Meter erreichen. Und alleine dieses Arsenal hat einen Umfang von 2,5 Kilometern. Das ist echt der Wahnsinn. Und alles, was geblieben ist, ist wirklich noch ein Bunker. Den haben sie nicht abgerissen, gar nicht. Es steht als Denkmalschutz. Man durfte eigentlich eine Zeit lang da reingucken, aber ich sehe jetzt im Moment schwarz. Also hier ist das gute Stück erstmal da. Es ist wuchtig, es ist groß. Schon wieder diese riesen dicken Wände. Und die Tür ist aber zugemauert. Jetzt ist die Frage. Mach die Korken rein. Von der anderen Seite. Oder Ja, ins Loch geil. krabbeln. Ein Loch in der Tür. Also was haben wir auch noch nicht gehabt. Also wir haben jetzt hier ein Loch und wir müssen ja sagen, es wurde, wie ihr seht, es ist eigentlich, gehen wir weiter zurück, dass ihr es besser seht. Es ist halt eine Tür gewesen, wo man rein konnte. Aber irgendjemand hat sich die Mühe gemacht und hat dieses Loch halt aufgestemmt. Ist auf der anderen Seite auch versucht worden. Auf der anderen Seite befindet sich nämlich auch noch eine Tür. Da haben sie es aber nicht geschafft und hier ist es jetzt offen. Das ganz Komische ist, es sieht wohl aus, als wenn Obdachlose da drin schlafen. Das heißt, irgendwas hören wir da drin, aber wir können es nicht ganz einordnen. Einerseits tropft da Wassertropfen runter und auf der anderen Seite haben wir das Gefühl, als wenn da jemand schnarcht. Wir haben jetzt so ein bisschen Respekt gerade, aber wir werden da reingehen. Ich bin zu neugierig. Wir sind nicht diesen weiten Weg. Oh, ich habe schon wieder Hallos. Den weiten Weg gefahren, um nichts zu sehen. Also von daher. Wir werden jetzt einfach mal reingehen. Also ich glaube mal nicht, dass der uns was Böses tun will. Ne? Ich schätze mal, die Winterzeit fängt an. Obdachlose suchen schließlich auch eine Unterkunft, wo sie ein bisschen windgeschützt sind. Und ich würde, wenn ich auf der Straße leben würde und kein Zuhause haben würde, genau das Gleiche machen. So von daher gehen wir jetzt mal rein und gucken, ob wir irgendwas von innen drin sehen können. Weil wir sind jetzt einmal rumgelaufen und da ist nichts. Dieses kleine Loch ist der einzige Zugang. Und da werden wir jetzt einfach reingehen mit euch. Okay. Du vermutest, da ist ein Wildschwein drin. Dann mache ich das jetzt anders. Ne, geh weg. Geh weg. Wenn da ein Wildschwein ist, dann kommt er auch aus dieses Loch raus. Siehst du, da rührt sich nichts. Ist das spannend. Guckt euch das mal an. Ich muss euch das mal eben zeigen. Wie massiv das gebaut worden ist damals. Das ist echt heftig, ne? Guckt euch das mal an. Die ganzen Dinger hier, schon die ganze Mauerwand weg. Und dann sowas. Ha? Dann geh rein. Ich rufe da rein. Nein, hör auf da reinzurufen. Was willst du denn sagen? Hallo erstmal. Ich bin der Nils. Hey, der Nils ist so geil, Alter.
die Löcher hier? Es geht sogar nach unten. Es gab in diesem Bunker sozusagen einen Keller. Aber es scheint alles unter Wasser zu sein. Ja, vorsichtig. Oh, es ist komplett unter Wasser. Der ist komplett unter Wasser. Das ging alles unterirdisch noch weiter. Das ist, boah, alter Schwede, Leute, ey. Das geht noch weiter. Ja, da kommen wir nicht rein, das Wasser. Leider. Also man muss hier echt aufpassen, wo man hintritt, weil ihr seht die ganz schwer diese Löcher. Da und da hinten sind noch größere Löcher. Und dann ist hier eine Matschepatsche. Boah, alter Schwede. Das sind auch alles Löcher. So eine kleinen Mini-Räume sieht das Ganze aus. Ja. Alter Schwede, hier ist das schon teilweise eingebrochen. Also quasi unter uns ist komplett Wasser. Ich muss aufpassen, wo ich hin. Nicht, dass ich gleich hier runterklatsche. Dann habe ich ein Problem. Weil hier ist auch wieder ein Loch. Das ganze Ding ist komplett unterkellert. Und da seht ihr schon, dass das eingebrochen ist. Es tropft von oben. Aber es ist unbeschreiblich. Das ist Wahnsinn, wenn man sich das hier anguckt. Wenn man sich das vorstellt, es sollten Funktürme werden, wirkliche Funktürme. Das ist, was die damals auf die Beine gestellt haben, ey, das ist schon echt krass. Aber mich interessiert die Treppe gleich. Ich will da gleich mal mit euch hoch. So, wir gehen jetzt hoch, die Treppe. Weil die sieht eigentlich stabil aus. Sehr massiv. Auch sehr schön mit dem ganzen Moos dazu. Und dann hat man hier jetzt diese Plattform. Und dann war man halt hier draußen. Und guck mal, da ist wie so ein Kriechkeller. Das ist doch Wahnsinn, da ging es auch noch mal runter. Das ist doch echt nicht was. Oh, ich muss aufpassen. Über mir ist die Decke. So, und hier darüber Da komme ich gleich drauf. ist halt eine Riesenfläche. Wahnsinn. Seht ihr auch da noch? Sind hier die Stahldinger draußen. Guck mal. Ja, dann hoch mit dir. Das ist bestimmt eine mega Aussicht. Aber pass auf, dass hier keine Da kommen. geht's aber runter. Du? Hä? Und pass auf, dass keine Fremden hierher kommen, ne? Die erschießt du gleich. Wolltest du hier hoch? Nö, ich bleib hier unten. So, wir befinden uns jetzt oben auf dem Bunker. Ja, Susi, die passt jetzt auf. Gucken, wie es da runter geht. Ey, das ist ja irre. Überall Löcher. Aber es ist echt genial. Da ist schon ein bisschen zugewuchert. Was? Bist du noch da? Ja, mir geht's gut. Pass gut auf dich auf. Muss auch wie. Guck mal da. Da sind wir reingekommen. Da hing irgendwo steht das Auto. Hier ist noch ein Podest. Gehen wir mal kurz drauf. Halleluja. Das ist ganz schön hoch, muss ich schon sagen. So. Und dazu haben wir. Alter. Keine Ahnung unter meinen Füßen, ey. So, wir kommen jetzt hier rüber, springe ich jetzt da einfach so. Oh, Baby. Roses are red, falling my heart, zero money that's around. Can't see, makes me happy. Ey, es ist nur ein Bunker, aber ihr glaubt gar nicht, wie aufregend und beeindruckend das Ganze hier ist. Es ist, wenn man sich allein die Decke schon anguckt, das ist schon, es ist eigentlich nur ein Raum,
quasi, aber überall ist halt so richtig heftiges altes Mauerwerk, wo ich der Meinung bin, wow, das muss man gesehen haben, aber es ist auch nicht gerade ungefährlich. Also man muss hier wirklich schrittweise vorangehen. Aber wie man das sieht, ist auch hier ist die Natur wieder voll in der Gänge. Es wuchert aus jeder Ecke raus, aus jeder Ecke. Ich weiß noch nicht, wo das Holz herkommt, also das weiß ich nicht. Also ich weiß nicht, ob sie das hier reingeschleppt haben oder so. Das ist, was mich wundert, war das Luftlöcher, das kann ich mir aber auch nicht vorstellen. Diese ganzen kleinen Löcher da und dann diese großen, also das ist schon Wahnsinn. Und dann hier, war da früher was drauf oder... Also man kann sich schwer was darunter vorstellen, muss ich sagen. Das ist echt Wahnsinn. So, wir haben den Bunker begutachtet von jeder Ecke, von oben, von unten, überall. Naja, okay, ganz unten geht es nicht, weil es ist unter Wasser. Aber ich vermute mal, dass da die Einbuchtung unten genauso ist wie da Und ging irgendwo anders hin, ne? Könnte sein. Ja. Früher hat man das so gemacht. Man konnte ja nicht auf der Straße, so wie wir spazieren gehen. Möglich. Das ist, wir haben Kriegszeiten gehabt, das muss man sich ja, da konntest du nicht, da mussten sie ja irgendwie zum anderen hinkommen. Aber ich frage mich trotzdem, wofür sind diese ganzen vielen Löcher? Ich weiß es nicht, ich frage es mich auch wieder. Oben und unten. Ja. Auf jeden Fall haben wir es begutachtet. Wir werden jetzt auf jeden Fall noch mal ganz kurz, weil das ist nur 10 Minuten von diesem Ort entfernt, das Warnhaus Ja. sein, also dieses, ne? Warnamt. Ja, es soll ein Museum sein, also wahrscheinlich werden wir da nicht viel Erfolg haben, aber das werden wir uns auch noch angucken, weil das hat irgendwie was mit dieses hier zu tun. Ich bin jedenfalls froh, dass wir hier reingegangen sind, weil es ist beeindruckend, es ist mega Ja. und wie gesagt, ich kann nur wieder sagen, folgt uns bei Insta, da haben wir auf jeden Fall ganz viele Bilder gemacht und Oh ja. wir müssen jetzt Ein erstmal sehr hier schönes rauskommen. Wir müssen jetzt erstmal hier rauskommen und dann, ja, dann fahren wir weiter. So, jetzt kommen wir in diesen einen dunklen Raum. Hier sieht man das auch. Oh, da ist auch noch ein Loch. Hab ich gar nicht gesehen, wo wir reingekommen sind. Leuchte mal nach unten. Das ist aber hier Beton eingebrochen. Ja. Und hier sieht man das, diese hellen Steine. Diese hellen Steine, dass da auf jeden Fall gemauert ist. Aber von der anderen Seite sieht man auch, dass man da auch durch wollte, aber es hat nicht funktioniert. Und hier, wenn man dann umdreht, da sieht man auch zugemauert und da haben sie es aber geschafft reinzukommen. Was das für Krach gemacht haben muss, wie die da sich durchgepopelt haben müssen, das ist echt, ja. So, Nils geht vor. So. Ja, ich habe es da ein bisschen leichter. Siehst du, es hat auch Vorteile, klein zu sein, ne? Guck mal, jetzt sehen wir wieder Nils. Ich habe. Wie er sich da durchkühlt, ne? Guck mal. Jetzt macht er Ballett. Ja. So, ich hab's einfacher. Wo ist er denn? Kuckuck! Ah. Eigentlich ist es hier drin wärmer. Okay, dann bleibt er drin. Bringst mir mal eben Pommes vorbei. Komm, mit Leute, Knoblauch? wir machen- Nein, du kommst hier nicht. Wir machen zu hier. Das ist mein. Schule gleich hier den Holzbalken davor legen, dann kommst du hier nicht mehr raus. Ah, du gehst auch da. Ja, du reißt ja noch. Das sind 3. Oh, 3 Eisen und sie muss an allen 3 Eisen vorbeischrauben. Ich bin draußen. Ah. So. Was soll man dazu sagen? Nichts. Wir haben Corona, dann müssen wir Abstand. So, hier seht ihr das gute Stück nochmal von außen. Ich gehe jetzt nochmal mit euch ein kleines Stück hier so rum. So. Das ist echt geil gebaut. Das ist Wahnsinn. Hier haben wir uns gewundert, da vorne, da befindet sich noch irgendwas. Das sieht aus wie ein Schornstein. Haben wir uns schon gefragt, wo das herkommt. Irgendwie von da oben. Ja, da befindet sich hier halt noch so ein Teil. Und da sind auch noch, wenn man das so sieht, alles so kleine Steinchen und sowas. Ja, und das ist das gute Stück. Ich meine, von außen sieht das schon echt beeindruckend aus, aber innen drin, da kriegst du dann halt einen Schock. Und das geht jetzt einmal halt wirklich nur mit diesem Mauerwerk so rum. Sonst ist da wirklich nichts zu entdecken. Der schaut von innen wirklich wuchtiger aus als von außen, ne? Ja, von innen sieht das heftiger aus, muss ich ganz ehrlich sagen. Von außen habe ich gedacht, was willst du da Großartiges sehen? Und dann, ja, und dann kommst du da rein und wusch, durch die Helligkeit auch von oben und so, ne? Aber es ist eine Atmosphäre da drin, also wie soll man das ausdrücken, dieses Bild da drin. Das ist keine Ahnung, wie so Das ist Wahnsinn. eine Arena?
Ja, genau. Kleine Arena? Ja, ja, sowas in der Art. Irgendwie fühlt man sich da, als wenn man in eine Ganz komisch. andere Welt reintaucht, ne? Ganz komisch. So, tschüss, tschüss, Bunker. Ciao, Bunker. Haben wir dich auch. So, ihr Lieben, jetzt haben wir was erlebt, ey, das glaubt ihr auch nicht. Wir haben das Warnamt eingegeben, wollten dahin und da ist da so ein großes Tor und davor steht Schule. Ich sag, Schule? Die haben doch nicht Schule in einem Bunker und in einem Warnamt vom Frühjahr. Jetzt haben wir gerade ganz nette Damen getroffen, die haben wir einfach mal stumpf gefragt, weil wir sind ja weit gefahren. Und dann sagten sie, ja, das ist auf dem Schulgelände. Ich so, wie, auf dem Schulgelände? Ja, auf dem Schulgelände ist ein Museum. Das habe ich auch noch nie gehört. Man muss ja dazu sagen, das Warnamt ist ja auch ein Museum. Es ist ja kein Last Place. Und es ist Geschichte. Es ist natürlich Von für die daher Schule ist vielleicht. dieses Fragen nicht verboten. Nee, aber ich sag jetzt mal, Ja. vielleicht wegen der Schule, dass die dann. Aber was haben die auch erzählt? Was mich tierisch wieder aufregt, der Vandalismus ist auch hier richtig schlimm. Deswegen. Dass sie das Tor einfach geschlossen haben und dass man da nicht mehr so einfach raufkommt. Also wenn es jetzt zu ist und die Öffnungszeiten wegen Corona und so weiter nicht mehr geht, dann kommen wir da auch nicht rauf, weil wegen diesem ganzen Randalismus und Vandalismus, den ganzen Kram, die ganzen Gewalttätigerei, Dingsbums, haben sie es jetzt auch hier geschlossen. Und da könnte ich schon wieder kotzen, ne? Wir versuchen das jetzt einfach, Ja. weil jetzt sind wir schon hier. Sie haben gesagt, wir sollen einfach mal durchgehen. Da ist eine Richtig. kleine Pforte, da kann man Einen durch. Bunker zur Schule umbauen, das ist nämlich mal eine heftige Nummer. Nee, die Schule ist da drauf und daneben ist der Bunker. Ja, der Das muss- heißt, die haben ihre Geschichten quasi vor Ort. Das ist doch auch geil, ne? Okay, hier melde ich mich an. So, wir Ja. gehen mal rauf. Oh, es wird immer stürmischer, ihr Lieben. Also, das Tor ist zu, das kleine. Das ist leider nicht offen. Das große ist auch geschlossen. Es gibt hier wohl einen Kindergarten auch noch auf das Gelände. Sowas habe ich noch nicht gehört. Bunker und dann sowas und also echt Wahnsinn. Ja, tatsächlich. Hier können die Kinder draußen spielen. Ja. Das ist der Kindergarten. Ja, mal hier. Das ist ja hübsch. Aber hier ist auch ein Tor, was zu ist. Das ist dann der Kindergarten. Das ist sozusagen ein Waldkindergarten, würde ich das Ganze bezeichnen. So, da hinten kommt ein Trecker. Ja, das ist ein Trecker fährt aber geradeaus weiter. Also wenn dieses Gelände ja da ist, wo die Schule ist, dann schätze ich mal, kann man irgendwas ja von außen auch sehen. Die berichten bestimmt den Kindern, was hier früher los war. Aber guckt euch das mal an. Wir befinden uns jetzt quasi nicht auf Schulgelände und wir haben trotzdem ja wie eine Waldschule das hier gemacht. Ich finde das voll toll. Ja, das Also sowas hätte ich ja auch gerne mal gehabt, ey. Respekt, Respekt. Hammer. Da lernen die noch richtig was von der Natur und so. Ja. So, da hinten befindet sich jetzt quasi die neue Schule. Aber auf dieses Gelände soll sich auch das Museum befinden. Ja, aber hinter dem Zaun wahrscheinlich. Ich weiß es nicht. So, hier haben sie auch so eine Hütte gebaut. Ja, das ist wie so eine Art Osterfeuer. Da, wo sie sich auch dann unterhalten über, ich schätze mal, über Bäume und was weiß ich nicht alles. Also die Schule ist riesig. Sieht man von außen gar nicht. Das ist echt heftig. Scheiße, mein Schlüpper rutscht gerade. Warte mal eben. Was hast du denn heute also? Mir rutscht der Schlüpper unterm Arsch. So. Jetzt gehen wir quasi durch den Wald, weil wir gehofft haben, vielleicht können wir von außen irgendwas sehen und euch auch zeigen. Und ja, glaube ich aber eher weniger. Das ist komplett Zaun. Hügelmäßig. Ich glaube, Ja, da hinten ich- habe ich. Glaube auch. Ja, das sieht so aus, als das der ganze Ja, Bunker ist. da ist ein ganzer Bunker. Da ist das Schulgelände und da ist der Bunker. Wie Vielleicht- krass ist das denn? Vielleicht, ihr Lieben, haben wir ja ein bisschen Glück, Ja, dass da oben ist irgendwo ein irgendwas. Loch da reingeklatscht worden Die, ist. die bringen ihre Schüler richtig Geschichte bei. Das ist der Hammer, ey. Das ist ja richtig geil. Ich meine, okay, jetzt war ein bisschen blöde für uns, weil wir können das jetzt nicht so gut achten. Aber ich sag mal, wir Urbexer haben genug Möglichkeiten, so wie jetzt gerade da hinten im Bunker. Aber das finde ich mal geil. Die haben da auch einen Hochturm gebaut für die Kinder. Ja. Also das scheint der ganze Bunkerkrams Da müssen wir gewesen näher zu an den sein. Zaun ran, weil Ja, ich hoffe es ich hab auch. irgendwie so eine Vermutung, vielleicht hast da. Kommst du mit rüber? Darauf durch ein kleiner Hügel. Müssen wir klettern. Irgendwo vielleicht einer. Aber man kann nichts erkennen außer Bäume, Wald. Ja, ich sehe, dass das vielleicht irgendwo ein Loch reingespritzt hat. Nils sucht nach Löchern. So. Auf jeden Fall sehr interessant.
Ich finde das irgendwie gut. Okay, ist jetzt blöde, dass wir jetzt gerade nicht raufkommen, aber ich finde das toll, dass die Kinder noch richtig Geschichte lernen. Ich meine, ist was anderes, als wenn du in der Schule sitzt. Hier hast du es live vor Ort, ne? So, und wie das so ist, man geht wieder rum. Aber hier steht das auch wieder, dass es verboten ist. Hier sind auch so eine Kronen. Das hat irgendwas mit Prinz oder sowas zu tun. Die haben irgendwas erzählt darüber. Überall wurde auch die Schule benannt. Ich will jetzt nicht genau die Schulnamen, aber hat was mit Prinzen und Kronen und alles zu tun. Aber hier seht ihr auf jeden Fall einen kleinen Bunker. Und hier vorne sind auch Steine und so. Also das Gelände ist auf ein Schulgelände. Man glaubt es kaum. Das habe ich noch nie erlebt, aber ich finde es toll. Ich finde es toll, dass die Kinder da lernen können. Das, Ja? das ist richtig, das finde ich auch. Das finde ich mega Aber toll. Das es war mal zugänglich und nur wegen diesem Vandalismus Wollte ich wurde grad das sagen. wieder geschlossen. Das ist ich das, was mich könnte ankotzt. gerade so eine Halsschlagader kriegen. Ja. Da haben wir wieder dieses Thema Vandalismus verfolgt uns tagtäglich. Und es ist geil, das Gelände, es ist riesig. Sorry, dass ich so ausdrücken muss. Idioten, lass das endlich mal bleiben, ey. Ja, ist auch so. Da kann ruhig gesagt werden. Ja, auf jeden Fall ist hier das Warnamt 2. Die anderen haben sie noch nie von gehört. Da wussten sie nicht Bescheid. Aber dadurch, dass hier die Schule ist und der Kindergarten, Ich muss mal ehrlich sagen, es ist in meinem Blick eine ganz andere Option, dass jetzt sogar den Schülern schon direkt noch gezeigt wird, aus den früheren Zeiten die Geschichte so zu erklären. ja. Das ist doch was richtig Geniales. Das heißt, sie haben das beibehalten, sie haben es nicht abgerissen oder keine Ahnung, sie haben da richtig was mitgemacht und das finde ich toll. Ich finde das toll, dass in diesem Wald jetzt diese Schule ist, dieser Kindergarten und dass die Kinder noch richtig Natur kennenlernen. Das hast du so selten. Ja, Heutzutage ist Stadt und überall Häuser auch und diese Geschichte, weil Ja. es gibt viele Eltern, die wollen über diese Geschichte auch gar nicht erzählen, Ja. dann lernen sie es aber in der Schule. genau. So, Punkt. Ja, und hier fängt Und schon dann das. wird das wieder mit Vandalismus alles gestresst. Es ist Wahnsinn. Auf jeden Fall gibt es hier auch ein Museum wohl drin. Und ich schätze, das nehmen sie auch für die Kinder, dass die Kinder da dann halt hier hingehen können, sich bilden können. Weil die Geschichte von früher geht uns allen etwas an, finde ich. Ne? Das ist nicht nur mal eben so, das war mal und das ist Vergangenheit. Da ist noch so ein Riesengebäude. Ja, das ist mit, könnte Garage gewesen sein. Ja, Oder nehmen sie auch dazu noch. hammermäßig. Ja, ihr Lieben, auf jeden Fall schade, wir kommen nicht rauf. Betonung liegt, Nein. es war mal öffentlich, aber es ist nicht mehr. Aber wir dachten, wir zeigen euch das trotzdem mal und sprechen das mal ein bisschen an. Und hier vorne ist auch eine alte Hütte. Ja, Ist auch und von früher. selbst wenn ein Loch da drin gewesen wäre am Zaun, ich wäre da nicht reingegangen. Nee, ich auch nicht, weil das ist Schulgelände, das gehört sich nicht. Die haben ihren Grund, warum sie es gemacht haben Ja. und das soll man dann auch in Ruhe lassen, ne? Ist kein Last Place. Genau, in Anführungsstrichen. Ja. Ne, es ist zwar irgendwo Last Place, ja, von früher ist da noch mit drauf, aber auch Neues mit. Und deswegen ist das für uns jetzt auch tabu und wir sagen erstmal, das war der Ton, dass wir jetzt sagen, es ist Feierabend. So, wir sagen Tschüss und danke, dass ihr reingeklickt habt und bis zum nächsten. Tschüss.